Leute, wir haben ja einen relativ großen Flur, in dem wir gerade einen Pub bauen. Was passt besser zu einem Pub in die Atmosphäre als ein Kamin? Meine Idee ist also, in diesem Bereich, wo alles hier an Technik näher hinkommt für das Internet, einen Fake-Kamin zu machen. Im Prinzip so eine Umrandung, so ein Kaminsims, so wie man es nennen mag. Und da drin wird ein Fernseher integriert. Los geht's!